Hallo miteinander, da ist Extus 19. Ich habe ein kleines Infovideo für euch. Und zwar habe ich mir da wichtige Notizen gemacht. Nein, als Erstes, ich habe einen Facebook-Account gemacht. Ja, denkt, könnt ihr dort mal anschreiben. Ich heisse Exitus 19, ausgeschrieben 19. Könnt ihr mal reinschauen. Dann, das ist viel wichtiger, Dings, die Swiss Let's Players haben mich eingeladen für ein Let's Play Together. Trine 2 ist es. Es hat sehr Spaß gemacht, könnt auch mal gerne reinschauen. Ich habe auf meinem Channel habe ich eine Playlist verlinkt. Also unten normal bei meinen Playlists sind die Videos auch drin. Oder ihr könnt zu ihnen auf den Channel reinschauen. Sie haben auch noch andere Videos wie Magicka und Minecraft und World of Warcraft. So. Dann, was gibt's noch? Was habe ich noch geschrieben? Genau, einfach zu meinen Let's Plays allgemein. Es gibt schon wieder Änderungen, es schießt mich an, also unter der Woche nur Skyrim mache ich. Schau, Leute, ich mache einfach, was ich will. Es kommt einfach, was auch ihr wollt. Wenn ihr sagt, unbedingt das, dann kommt mir das, oder? Ganz klar. Und sonst, ja, game ich das, was ich will, und lade das als auch. Ich werde dann auch so ein bisschen Let's Tests machen oder Let's Shows, so zum Beispiel, das will ich euch unbedingt zeigen, Pizza Syndicate. Geht jetzt nicht auf YouTube schauen, ich werde es euch bald zeigen. Da ist mein Finger. Ich werde es euch bald zeigen. Und ja, wäre lässig, wenn ihr das bei mir würdet schauen, ich mache es bald. Und das wäre es eigentlich schon, ja. Ich vermisse ein bisschen Comments, es könnten ein bisschen mehr sein, auch die, die noch nie geschrieben haben. Schreibt doch einfach mal, wieso nicht? Oder? Ich schreibe ja zurück und ich bin auch nicht böse. Oder wenn kritisieren mich auch auf jeden Fall. Vielleicht kommt da mal etwas Schnippis zurück und so, aber scheißegal, oder? Ich bin dann immer easy. Verabschiede ich mich auch schon wieder. Bis dann. Peace. Peace, sagt euch auch der Combine. Der Mario. Dort. Und der Murloc. Ja, aus WoW. Peace.